das jahr geht um der faden rollt sich sausend ab ein stündchen noch das letzte heut und stäubend rieselt in sein grab was einstens war lebend gezeit ich harre stumm es ist tiefe nacht obwohl ein auge offen noch in diesen mauern rüttelt dein verinnen zeit mir schaudert doch es will die letzte stunde sein einsam durchwacht gesehen all was ich begangen und gedacht was mir aus haupt und herzen stieg das steht nun eine ernste wacht am himmelstor o halber sieg o schwerer fall wie reißt der wind am fenster kreuze ja es will auf sturmes fittichen das jahr zerstäuben nicht ein schatten still verhauchen unterm sternen klar du sündenkind war nicht ein hohl und heimlich sausen jeder tag in deiner wüsten brust verließ wo langsam stein an stein zerbrach wenn es den kalten odem stieß vom starren pol mein lämpchen will verlöschen und begierig saugt der doch den letzten tropfen öl ist so mein leben auch verhaucht eröffnet sich des grabes höhl mir schwarz und still wohl in dem kreis den dieses jahres lauf um zieht mein leben bricht ich wußte es lang und dennoch hat dies herz geglüht in eitler leidenschaften drang mir brüht der schweiß der tiefsten angst auf stirn und hand wie dämmert feucht ein stern dort durch die wolken nicht wer ist der liebe stern vielleicht die ihr zürnend mit dem trüben licht das du so bangst horch welch gesumm und wieder sterbemelodie die glocke regt den ehrenen mund o herr ich falle auf das knie sei gnädig meiner letzten stund das jahr ist um